Jetzt erzähle ich euch einen Vers von der Fledermäuse. Ich beschreibe zuerst noch ein bisschen. Also die Fledermäuse, die sind ja so wie kleine Mäuse. Sie haben dort ein Fähli und haben an den Flügeln, wie wir zwischen den Fingern hier, haben sie eine Haut dazwischen. Darum können sie nachher so fledern damit. Und vor allem sie sind sie Nacht aktiv fliegen umeinander und am Tag schläfeln sie mit dem Kopf nach unten. Stellt euch das vor. Sie hängen den ganzen Tag so und die Nacht gehen sie dann raus. So geht das Versli. Fleder, Fleder, Fledermaus, du wohnst unter dem Dach im alten Haus. Und das kann man für die Kleinen brauchen. Schon 3-4-Jährige können das sagen. Also kurz, nachher wird es ein bisschen länger, ich sage es noch einmal. Fleder, Fleder, Fledermaus, du wohnst unter dem Dach im alten Haus. Und jetzt kommt die Version für die Grösseren. Und das heisst, Fleder, Fleder, Fledermaus, du wohnst unter dem Dach im alten Haus. Am Tag hängst du Kopf nach unten und schläfst ganz fest und schnüffelst und aus und aus. Fleder, Fleder, Fledermaus, du wohnst unter dem Dach vom alten Haus. Z'Nacht fliegst du zwischen Baum und Himmel, auf und ab und hin und her, zickzack, zickzack, zickzack. Fleder, Fleder, Fledermaus, du flederisch und jagst blitzschnell, Nachtfalter, Würmli, Mucke, zickzack, zickzack, zickzack. Fleder, Fleder, Fledermaus, du wohnst unter dem Dach vom alten Haus. Und am Tag hängst mit dem Kopf nach unten, schläferisch fest und schnüferisch.